Nee, mein der Gastfreund, jetzt schlecht reizen. Der Klick wird noch de Götter reizen. De neidsche Bucht verträgt das nicht. Drum schmeiße deine liebste Sache ins Meer als Opfer. Mache, mache, de Götter haben dich auf den Strich. Na schön, so spricht der Fürst. Ich denke, wenn ich den Gern zur Sine schenke, mein Trauring, werden sie sich sehr freuen. Der ist geschmückt mit der Rubine und eingraviert steht drin, Berline. Plumps, Faktern in de Fluten nein. Am andern Morgen, da kommt Fritze, der Koch. Der schwenkt fidel de Mütze und ruft, nee, so ein klötzsches Glück, kaum schlacht ich heute erste Flunder, da schickt es Meer uns, welch ein Wunder, in der ihren Bartenring zurück. Da saust der Freund in wildem Satze zum Ausgang mit gestreibter Glatze. Hier bleibst nicht 5 Minuten mehr. Wer weiß, was Zeiss noch mit dir vorhat. Dann flitzt er fort auf sein Motorrad, als wär der Teufel hintern her. Sekunde. Wie Kaiser Rotbart mit sein Heer durchs Darkenland zog kreuz und quer, da kam sie mal in ein Revier, wo es weder Kaffee gab noch Bier. Und noch ein Stückchen weiterhin, da tat nicht mal mehr Wassersinn. Na nu wird ja die Sache heiter, sprach zu sein Pferd jeder Reiter. Wie Fliechen krochen hin de Heppen und konnten kaum ihren Mann noch schleppen. Besonders war ein Pferd aus Sachsen, dem Durstmanöver nicht gewachsen. Drum blieb's zurück und machte schlapp. Der sächsische Reiter hupte ab und wurde dadurch weit getrennt von Kaiser Rotbarts Regiment. Da plötzlich sprengte von der Seite auf beide zu ne Darkenmeide. Die schwang de Säbel schief und krumm und brüllte, ha, den bring ma um. Der sächsische Kämpe mähnte friedlich, nur nicht so stürmisch, hübsch, gemütlich. Macht bloß nicht so ein Mordsgedue. Wir Sachsen kämpfen mit der Ruhe. Doch wie der eine gar zu sehr den Sachsen gickste mit den Speere, da hat der einfach rausgezerrt sein försterliches Großkampfschwert und eh der Tage das kapiert, da war er auch schon hübsch halbiert. Die anderen flohen mit wildem Schreck und waren in 2 Sekunden weg. Dem Kampfe guckte zu mit Wonne von Ferne eine Tränkalonne. Durch die erfuhrsch der Kaiser dann, was unser Sachse für ein Mann. Druff ließ Herr Rotbart vor sich laden den mutschen Darkenspaltsoldaten und hängten auf sein Bauch ein Stern, wie das de Lanzer ähmt ham gern. Dann sprach der Kaiser, so? Mein Sohn, da baumelt dein verdienter Lohn. Nu musst du aber mir verraten, wo lernt man solche Heldendaten? Der Sachse feigste erstmal gründlich. Bei uns daheime gibt's das stündlich. Mir nennt's im Lande weit und breit die sächsische Gemütlichkeit.